Hallo, ich begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Live von Swiss German Online von mir, von der Katrin Erni. Ich wollte schauen, wie es euch geht, ob ihr ein schönes Wochenende habt und ob ihr wieder fit sind für die neue Woche. Heute haben wir auch eine neue Lektion für euch parat. Am Abend am 8. Lernen wir zusammen Schweizerdeutsch. Also für alle die, die interessiert sind, die können da mit mir ein bisschen chatten und reden und heute am Abend an unserem Schweizerdeutschkurs teilnehmen. Hast du ein schönes Wochenende gehabt? Ich hatte ganz ein schönes Wochenende gehabt. Es sind noch ganz schöne Herbsttage. Der Herbst war wunderbar und wir sind rausgegangen, laufen, wir sind wandern und wir haben Zeit genossen. Ich bin mit meinem Mann an einem Date gsi. Hallo Olivia, wie geht's? Hast du auch ein schönes Wochenende gehabt? Vielleicht Wandern ist mega cool und im Herbst ist es auch nicht mehr so heiß und wir haben immer noch schönes Wetter. Die Tage werden langsam ein bisschen kürzer, also man kann nicht mehr so lange unterwegs sein, aber das ist auch nicht schlecht. Hallo Jelil, ich hoffe, ich sage das richtig. Hast du auch ein schönes Wochenende gehabt? Und Olivia, hast du viel können Schweizerdeutsch reden mit anderen an deinem Wochenende? Du hast auch ein gutes Wochenende gehabt. Vielleicht hast du Schweizer Freunde getroffen und so und hast mit ihnen können reden. Dann nachher ist das ganz schön. Wenn du noch ein bisschen mehr möchtest Schweizerdeutsch lernen, dann lade ich dich ein. Heute am Abend am 8. Haben wir einen VIP Schweizerdeutsch-Kurs und heute geht es um Reklamationen im Restaurant. Also wenn du im Restaurant bestellen und vielleicht der Kellner das Falsche bringt oder wenn er irgendetwas ausleert oder dir irgendetwas ausleert oder sonst etwas passiert, ich weiß nicht, vielleicht hast du schon etwas anderes erlebt im Restaurant, wenn das Essen nicht gut ist oder so, dann nachher musst du ein bisschen reklamieren vielleicht. Olivia, du sagst, das Beizli ist zu teuer für mich. Also wenn du gehst wandern, gehst du nicht unbedingt ins Restaurant oder auf jeden Fall nicht immer, sondern du nimmst Picknick mit und dann hast du gar kein Problem mit dem Personal, dass du etwas Falsches überkommst oder dass du das nicht gern hast, was du bestellt hast, weil du weißt ganz gut, was du gern hast und was nicht. Vielleicht können dann die anderen Leute von deiner Familie reklamieren, wenn die Kinder sagen, ah, das ist nur mit Käse und ich hätte gerne ein Schinken-Sandwich oder so. Dann bist du die, die drankommt, sagen wir das so. Aber du weißt ja auch sicher, was deine Kinder gerne haben oder deine Mann. Also, heute am Abend am 8. Haben wir eine Schweizerdeutsch-Lektion und es geht um Reklamationen im Restaurant. Und nach 30 Minuten haben wir auch ein Live-Treffen online und dann können wir zusammen den Text noch einmal durchlesen und miteinander reden. Jelil, kommst du auch heute am Abend auf den Stream? Super. Du kannst dich eben einschreiben. Es hat zwei Links da unten. Ein Link ist für Swiss German Online, das ist unser Schweizerdeutschkurs. Und immer am Dienstag am Abend haben wir die gleiche Geschichte und wir machen einen Hochdeutschkurs. Also wir machen das auf Hochdeutsch. Und in beiden Kursen kannst du dich eine Woche lang, oh nein, einen Monat lang sogar gratis einschreiben und du kannst sie testen und wir können uns kennenlernen und du kannst schauen, ob dir das hilft, ob dir das Freude macht, mit anderen zusammen, mit mir zusammen Schweizerdeutsch zu lernen, mit lustigen, unterhaltsamen Geschichten, würde ich sagen. Aber du kannst ja kommen und das selber testen und schauen. Und ich freue mich auf euch heute Abend und alles Gute. Sonst wünsche ich euch einen schönen Tag und eine schöne Woche. Tschüss zusammen!